Okay, Mann. Wir ballern uns jetzt zum französischen Dom. Un do fliegen se e bissel tief. Was hast denn do? Munition un e Packerl. Passt schon. Wart einmal. Was ist denn der Plan? Oh Gott, sechs Ziele. So, jetzt muss ich erst mal unerkannt auf das Gelände kommen. Oh, Scheiße. Wie kommst denn du rein? Da rechts herum. Was sagst du, Nomad? Komm du auf hier. Alter, die Buschen do. Wenn wir die wegknipsen. Ey, wart einmal. Alter, was sagt er? Der Agent. Er hat gezwungen. Wer zwingt denn? Aha. Da kommt raus. Zurück! Un den Deppen soll ich beschützen? Fehlgeschlagen? Ja, wie praktisch. Bedeutet, wir sollten nicht rumballern. Dann schleichen wir erfordert, tät ich sagen. Ich geh mit durch. Weil wenn ich rumballer, dann löse ich Alarm aus. Dann ruckt die aus, die dumme Sau. Un dann machen se den kalt. Alter, so. So, der nerv ich immer. Un da hinten gibt en Scheiß aus. Ich muss einmal. MP40, kannst du behalten. Aha. Da oben Goodies? Ja, nicht, oder? So, der Plan ist, auf das Gelände zu kommen. Tät ich da vorne da. Muss, oder? Hätt en Sniper drum? Und Nazis? Aa keine Sau daheim. Aha, seht das. Hat schon Zeit. Und das zweite Ziel befindet sich da vorne. Der Dom. Da drin sie. Aber wenn der rumlummelt, dann fällt die selber, oder? Höchstwahrscheinlich. Bedeutet auf leisen Sohlen. Oh, Scheiße. Hey, die kommt da durch. Aber diese stolzen Lanzer, marschieren die ums Haus oder was? Der marschiert natürlich nach rechts, gell? Typisch. Nazi halt. Aber ja, das Schwein in der Mitte. Der is gleich fällig. Ich tät da drunten meine Sichtbarkeit, 25 %. Und tödlich. Bald, bevor der kimmt, bin ich futt. Im Schweinegalopp. In den Nazi-Dom. Und? Welche okkulten Messen haben sie noch abgehalten? Oh Junge, oh Gott, die räuchern doch. Mit Blut und Weihrauch. So, ich sag, do bin ich gut dran, oder? Tät ich sagen. Wart einmal. Ich speicher einmal. Einmal da rinner gehen. Denn sicher, sicher. Hey, ihr Lanzer, das ist der Hund. Ja, wie schaut do aus? Ordentlich sind net, gell, die Nazis. Dafür sind net bekannt. Da haben's, der Kurier vom letzten Sonntag. Und MG 42, möcht ich haben. Brauchst die Muni? Da ein Verband. Granaten brauch ich gar nicht. 50 bei 50. Na gut, wird schon gelangen, oder? Mein Kreuz voller Waffen, gell? Mir Waffen noch. Ja, jetzt aber. Da wird ein bisschen romantisch. Pass auf, was du da drum hast. Eindringen, ohne Alarm auszulösen. Sollte passen, oder? Noch hat er sich nicht beklagt. Oh Gott, aber da, wenn ich runter muss, im Schweinegalopp, dann wird das ein Problem. Alter, was hat er gemeint? Um 16:30 Uhr. Da sind die Rotz rum. Welche Rotz? Die is auch hier. Von den Nazi-Ratte. Die muss ich schießen. Ja, die fix der Turm, ha? Er rennt da gar nicht mehr ab. Also, Mann, rum bin ich. Was hab ich? Da hab ich gespeichert. Mir egal. Er speicherte, wie er wollte. Also, bumm, beste Schussposition. Da liegt der Protegi. Vom letzten Überlebenden. Um 16:30 Uhr. Wird e bissel dauern, oder? Der Vorteil der Luftunterstützung. Wer kommt denn dann? Ich hab das gar nicht umgefallen. Okay. Ballert da runter, Depp. Da hinten Maschinen noch rum. Hat er noch mal gesehen, da kommen auch zwei raus. Vielleicht sollte sie seine Verfolger jetzt ausschalten. Irgendwelche scharfen Schützen? Nicht, oder? Hey, ich seh doch keinen. Was sagt dann der Sekundenzeiger da unten? Oh Baby. Ja, wie sie zusammenreißen. Was für Raketen, schön. Hey, ich mein, der schlagt bei mir ein. Da wird der Ball gleich vorbei gewesen. Feindliches Flugzeug! Freunde! Bombenangriff! Jetzt meine ich ernst. Die Deppen sind wir schon mal los. Das ist Victor. Kennen wir schon. Oh Baby, der sitzt. Genau auf die Klöten. Ich sehe sie. Und beerdigt. Und der passte. Genau in den Haxen. Von den Nazis habt ihr was. Jawohl. Alter Bruder, ich hab getroffen. Über dich da hinten. Hat er nicht gesehen? Bitte Damage. Hey, fix, Ruhe is. Und der, die Pfeife da hinten. Der war wirklich lästig. Und was sagst du? Doppelkill, noch nicht ganz, oder? Aber jetzt liegt er. Und die Herrschaften? Die machen noch. Der da hinten ist schüchtern. Das ist sauer. Aber die Schüchtern, wie soll sie? Wer ist das jetzt? Ich glaub, der bringt ein Bier vorbei. Ja, Mann, wo watschen? Oh, Scheiße. Kommen die zu mir, oder was? Die bitterste Pille. Gibt's zwischen die Eier. Ja, Mann, zum Krüppel geschossen. Was war denn das? Die Wendeltreppe, oh Gott, das ist auch noch.